hinter mir die Crowd, vor mir der Paradox stand. Uns wurde eben was zum neuen DLC von City Skylines gezeigt. Und das ist eben das Gleiche in Grün. Ha! Weil es geht eben um Öko und um Pollution, um Umweltverschmutzung. Das ist das große Thema des neuen DLCs, beziehungsweise das Verhindern von Umweltverschmutzung. Denn es gibt eine ganze Menge neuer Sachen, die reingebracht werden, um die ganze Stadt grüner zu machen, um alles ökofreundlicher zu machen, umweltfreundlicher zu machen. Und eben, da gibt es ganz viele Optionen. Tausende verschiedene Gebäude, die eben nun dazu da sind, um die Pollution zu verringern, die Umweltverschmutzung. Und dazu kommen noch zum Beispiel Gebäude, die jetzt auf dem Wasser baubar sind. Das heißt, Gebäude, die einfach auf dem Wasser schwimmen und die dann einen Wasserpart haben vom Gebäude und einen Part, der auf dem Land verbunden ist mit der Straße, sodass dann die Bürger auch von A nach B kommen können. Außerdem wurden dann elektrische Autos noch eingefügt und ein paar Policies, also Politiken, die man eben auf die verschiedenen Distrikte anwenden kann. Und was noch sehr gut ist, ist, dass die Modding-Community wieder mit eingebracht wurde. Das heißt, einige Mods, die gemacht wurden, sollen jetzt auch ins Spiel übernommen werden, damit die Spieler, die sich keine Mods runterladen wollen oder das noch nicht gemacht haben, auch in den Genuss dieser Mods kommen können. Also City Skylines bleibt interessant und es wird bestimmt nicht der letzte DLC sein. Wir sind gespannt.